Hi, ich bin's Ken, ich bin heute hier bei Dislike in Ost-Berlin und gebt mir euren Scheiß. So, Konkon, nicht übel, aber die Stimme ist etwas kraftdrucklos, da denkt man eher an einen Pfannkuchen-Gesicht mit Agne. Als ein bösen Berliner Amateur-Gangster. Alter, was ist denn ein bösen Dinger? Die Leute achten aber gar nicht auf ihre Rechtschreibung. Konkon. Ja, was soll ich sagen, Digga, Alter? Mein Gesicht ist auf jeden Fall nicht voll mit Agne. Aber ich glaube, das ist die Stelle, wo man sagt, du Hurensohn. Du bist ein Hurensohn. Okay. Kann nur du denn. Kann nur du denn. Endlich wieder was von Crow. Kevin Namask oder was, Alter? Ich bin echt verhindert. So, Kyle Broflowski. Stimme wie ein 17-jähriger Teenager, der Liebes-Rap macht. Lyrisch richtig schlecht, Flow wird auch vermisst. Würde ich Union nicht feiern, würde ich einen Daumen runtergeben. Ja, Digga, immerhin hast du noch einen Daumen hoch gegeben anscheinend. Stimme wie ein 17-jähriger, Alter, keine Ahnung, Digga, Alter. Wie hört sich denn dein Vater an, Junge? Was ist das für eine dumme Aussage? Peter Banane. Peter Banane. Süß, wirklich süß. Bleibe in der Vorstadt und verirre dich bloß nicht in Hohenschönhausen. Alles andere ist Kindergarten, passt zum 1. FC Urin. Also Digga, Alter, ich bin oft genug in Hohenschönhausen. Ich hoffe natürlich, dass ich mich überall, äh, dass ich mich nirgendwo mal irgendwo verirre. Aber nach Hohenschönhausen verirre ich mich schon. Aber zum Thema Vorstadt, Alter, was hab ich hier? Bleibe in der Vorstadt und verirre dich bloß nicht in Hohenschönhausen, Alter. Digga, weißt du, wo Hohenschönhausen liegt, Alter? Digga, das ist auf jeden Fall Vorstadt, Alter. Also, mehr Vorstadt geht doch gar nicht. Mein Gott. So, Bordo Birelli, Bordo Birelli. Ihr braucht mal Mieswetsche von Türken, ihr. Ja, Digga, was hab ich mal zu Ende geschrieben, Alter. Die Leute sind immer so aufgeregt, wenn sie gleich schreiben wollen. Müsst ihr euch erstmal einmal, dreimal durchatmen und dann könnt ihr zurück antworten. Fabi Kirnerow. Schon geiles Lied, aber die Hools aus Polska ficken auch ohne Drogenherter. Hoche Dupe. Ja, leider kann ich das Wort nicht entziffern, Digga, oder was es heißt. Ich kann kein Polnisch. Aber auf jeden Fall danke für die positiven Vibes, dass du das Lied geil findest. Polska holt auf jeden Fall Leute, die sind nicht ohne. Respekt zurück. So. Pro Player. Die Gummibärchenband ist wieder unterwegs. Ja, sei da zu sagen, Digga. Auf jeden Fall. Neumann Marcel. Was für ein lächerlicher Homotext. Was für ein Kämpfer, was für ein Kampf gegen Kampf. 80% von euch sind Kanacken hinter Masken. Alter Digga, hast du die Scheiße hergezogen, Alter. Außerdem ist Kanacken und Schimpf, Digga. Mann, Mann, Mann. Gott Elite. Musik und Freizeit. Perfekt wie immer von dir. Perfekt wie immer von dir. Danke für den nice Lied. Kann man perfekt am Wasser mit chillen oder mit Auto durch die Hood mit dem Lied Musikvoll aufgedreht. Aufgedreht ohne Haar. Keine Kommas gesetzt. So, jetzt versuchen wir nochmal langsam. Perfekt wie immer. Von dir. Danke. Für den nice Lied. Kann man perfekt am Wasser mit chillen. Ja. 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 Ich freue mich, dass ich so intelligente Fans habe. So meine Freunde. Und hier oben links habt ihr die Möglichkeit, den Dislike Channel zu abonnieren. Und hier, oder was hier, kommt ihr zur nächsten Folge.